A Magic the Gathering Gathering Hallo, mein Name ist Rob, der magische Investor. Ich stelle euch jetzt die 10 lustigsten Karten vor, die Magic the Gathering in 30 Jahren hervorgebracht hat. Starten möchte ich hier in der Bücherei mit dem Orkisch Librarian. Dieser besagt, as hungry need food, lots of books, mmm, oder auf Deutsch übersetzt würde das Ganze auch heißen, wir Hunger müssen essen, viele Bücher, mmm, wir bleiben in der Bücherei und kommen zum glücklosen Forscher. Gelehrte sind so oft auf geistigen Höhenflügen, dass gelegentlich auch mal einer abstürzt. Ja, so wie er da steht, kann das also schnell auch mal passieren. Zauberer haben den Schalk im Nacken. Ich reibe kein Salz in die Wunden. Schwefel wirkt besser. Matok Magma Magier. Ich sagte, Kobe, there's no I in Team. Und Kobe sagte, I know, but there's an ME in that motherfucker. Der Catapult Master nimmt das Zitat von Kobe Bryant auf und sagt hier, there's no I in Team, but there's a W in Weapon. Eine lustige Anspielung auf die leider verstorbene Basketball-Legende. Apropos lustige Flavortexte. I want a banana this big. Und wer jetzt hier denkt, es wird schlüpfrig, der hat recht. Und zwar der schlüpfrige Butz. Butze sind innen ziemlich lecker, wenn du die Haut abbekommst. Leider ist es nicht so einfach, sie unters Messer zu bekommen. Wenn ihr hier euch den Octavi Orangutan anschaut, der ist eigentlich überhaupt nicht schlüpfrig und ganz normal. Aber die beiden Kameraden hier im Hintergrund, was die hier wohl machen, hm. Und wer keinen Partner wie die beiden hier zur Verfügung hat, na, der muss sich einen herunterholen. Einen Drachen natürlich. Rob, du bist hier aber ziemlich drüber, nicht wahr? Ja, du bist ein echter Hoppeltrottel. Deswegen vergnüge ich mich lieber hier mit meiner Bronze Bombshell. Hübsch, nicht wahr? Man kennt sie aber auch in anderen Sprachen. Die Spanier sagen Bonbon de Bronze. Jolie Bombe de Bronze auf Französisch. Italiener Bomba de Bronzo. Portugiesisch Bomba de Bronze. Wir Deutschen sagen dazu, unsere Sexbombe. Wh Traniener. Ich neu bin... ... ... ... Vielen Dank.